Herzlich willkommen zum neuen Lagerfeuerschnack. Heute haben wir für euch ganz kurzfristig einen Pulsar Helion 2 XQ38F reinbekommen. Und das wollen wir euch hier mal kurz vorstellen. Ja, hier bei Grimbart TV und bei Lagerfeuerschnack sind wir immer auf der Suche, um euch mit den neuesten Infos rund um neue Geräte zu versorgen. Und der Chris Wohlmuth, mit dem ich ja häufiger zusammenarbeite, der hat jetzt Pulsar Helion 2 XQ38F reinbekommen und hat da ein paar Aufnahmen gemacht und mir die zugeschickt, und diese Aufnahmen wollen wir gerne mit euch teilen. Da Corona ja alles so ein bisschen schwierig macht, haben wir das jetzt mal ganz im Geiste der Zeit alles per Videokonferenz und Zuschalten gemacht. Ich habe jetzt hier den Chris für euch zugeschaltet und werde ihm mal ein paar Fragen stellen. Chris, du hast also jetzt gerade die Geräte reinbekommen. Die sind ganz neu, viele haben darauf gewartet als preiswerte Alternative zu den Helion 2 XP Geräten. Ja, willst du uns da kurz was zu erzählen? Ja, stimmt. Wir haben gestern endlich nach langem Warten das erste Pulsar Helion 2 XQ38F erhalten. Da ist es endlich. Haben uns natürlich wahnsinnig drauf gefreut auf das Gerät, und deshalb sind wir auch direkt mal raus ins Revier und haben das getestet. Ins Revier haben wir natürlich auch noch die Vorgängerversion des Helion XQ38F ohne die Nummer 2 mitgenommen und haben das quasi unter folgendem Versuchsaufbau mal getestet. Wir haben eine Wärmequelle, in dem Fall ein Mensch mit Hund, auf 50, 100, 200 und 300 Meter uns angesehen im freien Feld. Ja, die Bedingungen gestern waren sicherlich nicht optimal für Wärmebildgeräte. Wir hatten Schneedecke geschlossene, Tauwetter, 3 bis 4 Grad, ganz leichte Anzeichen von Nebel, sehr hohe Luftfeuchtigkeit, aber beide Geräte haben sich trotz dessen ganz gut eigentlich geschlagen. Ja, vielen Dank, Chris. Ich habe aber noch eine Frage, und zwar, als du mir die Bilder geschickt hast, da muss ich zugestehen, dass es von den Bildern her für mich fast so aussah, als wäre das alte Gerät ja vielleicht sogar einen Tacken besser, aber bestimmt genauso gut wie das neue. Kannst du das bestätigen oder liegt das an den Videoaufnahmen? Wir wissen ja, dass Video nur einen Teil dessen, was wirklich ist, einfangen kann. Ja, stimmt. Wenn man sich das Videomaterial anschaut, könnte man tatsächlich den Eindruck gewinnen, dass doch das alte Gerät etwas kontrastreicher vielleicht auch ist als das neue Gerät. Aber es ist so, Videoaufnahmen von so Wärmebildgeräten sind manchmal leicht verzerrt und widerspiegeln manchmal auch nicht die tatsächliche Realität. Das ist in diesem Fall so. Also ich kann aus der Praxis berichten, dass das neue Gerät tatsächlich einen Ticken besser ist als das alte Gerät. Man sieht Unterschiede, man kann Unterschiede wahrnehmen. Gerade auf weitere Entfernung spielt das neue Helion 2 XQ38F seine Stärken aus. Man kann auf weitere Entfernungen Unterschiede durchaus erkennen und herausarbeiten. Allerdings kann ich nicht verstehen, Henrik, anhand des Videomaterials kommt es vielleicht jetzt gerade nicht so rüber oder vielleicht sogar gegenteilig rüber. Aber wir wollten euch die Aufnahmen trotzdem nicht vorenthalten, um zumindest schon mal einen ersten Eindruck davon zu bekommen. Ja, wunderbar. Vielen Dank für deine Erklärung. Jetzt noch eine Frage, die vielleicht den einen oder anderen umtreiben wird. Lohnt sich ein Upgrade vom alten Helion 38 auf das neue, oder wem würdest du das Gerät empfehlen? Gute Frage, Henrik. Die wird sicherlich viele Zuschauer interessieren. Man kann es anhand des Videomaterials erahnen. Die Unterschiede zwischen dem alten und dem neuen Modell sind sehr gering. Dennoch sind Unterschiede da. Aber aufgrund der Tatsache, dass sie eben sehr gering sind,
ja, wird sich für viele natürlich die Frage stellen, ob es sich lohnt. Ob es sich lohnt, ist immer eine recht subjektive Sache. Hier kann ich nur meine persönliche Meinung widerspiegeln. Ich finde, wenn man schon ein Helion XQ38F hat, lohnt es sich nicht, jetzt auf ein neues Helion 2 XQ38F abzugraden. Dafür ist für mich der Unterschied einfach zu gering, da die alten Helion-Modelle wirklich sehr gute Geräte bereits waren. Wer allerdings vor der Entscheidung steht, sich ein Wärmebildgerät in dieser Preisklasse, UVP liegt es ja irgendwo bei 2.290 € zuzulegen, der sollte definitiv das Pulsar Helion 2 XQ38F in die engere Auswahl mitziehen, da auch hier Pulsar wieder ein Top-Produkt in der Preisklasse rausgebracht hat. Also von der Seite klare Kaufempfehlung für das neue Pulsar Helion 2 XQ38F. Vielen Dank, Chris, für deine Ausführungen. Das wird bestimmt dem einen oder anderen weiterhelfen. Wir haben ja hier die ganze Zeit jetzt auch die Bilder parallel laufen lassen, dass man sich einen Eindruck machen kann auf verschiedenen Entfernungen, Mensch mit Hund, sodass man einen Eindruck kriegt. Mein Eindruck nach den Erzählungen von dir ist jetzt, dass das Gerät die gewohnten Stärken hat, die wir vom Pulsar kennen. Robust, einfache Menüführung und gute technische Ausstattung. Als Schwäche kann man vielleicht noch anführen, dass im Gegensatz zu den XP-Geräten die Linse vorne, also das Objektiv, nicht austauschbar ist. Aber naja, ich weiß nicht, für wie viele Leute das wirklich relevant ist, aber es ist natürlich ganz praktisch, weil man so ein altes Gerät auf verschiedene Einsatzbedingungen, zum Beispiel mehr oder weniger Sehfeld, mehr oder weniger Vergrößerung anpassen kann. Super! Also, ich bedanke mich erstmal ganz herzlich bei dir für die Anstrengungen, die du jetzt unternommen hast, um uns das Video zur Verfügung zu stellen, sodass wir das hier wieder gemeinsam veröffentlichen konnten. Ja, vielen Dank, Hendrik, auch an dich für das Gespräch. Schade, dass wir uns nicht wieder persönlich treffen konnten. Corona macht es ja trotzdem nicht ganz so einfach, aber trotzdem war es wieder eine tolle Zusammenarbeit mit dir. Und wie gesagt, ich freue mich auf kommende Videos. Für weitere Fragen stehe ich dir natürlich, aber auch anderen Interessenten gerne zur Verfügung. Einfach auf den bekannten Kontaktwegen jederzeit melden. Ja, Chris, ich bedanke mich auch bei dir. Vielen Dank. Das hat wie immer, wie du schon sagst, auch Spaß gemacht. Ich bedanke mich auch bei euch. Bleibt dran. Wir freuen uns über jedes Abonnement. Wir freuen uns über einen Daumen hoch. Und wir werden bald mit neuen Geräten und neuen Tests und neuen Eindrücken zurück sein und euch hoffentlich wieder nützliche Infos geben können. Hoi do, euer Grimbart.